Hallo YouTube, wir sind da auf Twitch und ich mache jetzt ein Flaggenquiz gegen Nati. Der, der mehr Flaggen erratet, gewinnt. Ich kann gar nichts. Ich kann Schweiz. Ich würde sagen, wir legen los. Erste Flagge. Spanien! Die haben wir schon gesehen. Punkt an mich, aber. Indien. Argentinien. Oh nein, Argentinien! Scheiße! Oh Mann, ist das peinlich. Italien. Du hast mir auch den Punkt geschenkt, Alter. Nein, die sind ja noch einfach. Können wir nachher mit Vögeln machen? Brasilien. Ja. Machst du jetzt auch mit oder machst du Ja, nicht mit, ich habe nicht Alter? gewusst, dass es darum geht, wer schneller ist. Norwegen. Irland. Mann, ich blamier mich so. Da haben wir Schweden. Ja, das ist sogar gewusst wegen Ikea. Ja, USA. Amerika. Ah, USA. Portugal. Frankreich. Da innen, da Herz. Das ist Finnland. Das ist alles dort oben im Norden. Wieso kennst du keine Flagge? Ich weiss doch nicht, ich habe nie Fußball geschaut. Ich kenne nur Basics, Okay, Basics. jetzt, du sagst jetzt einfach etwas. Was ist das? Weißt du, das ist nicht so, ich habe es auch schon mal irgendwo gesehen. Weißt du es du? Ja. Aber es ist schon Europa. Ja, es ist schon Europa. Nein, Nicht? Nein. Aber wahrscheinlich etwa das mit den meisten Einwohnern. Mit den meisten Einwohnern. Bin mir aber nicht sicher, ob das stimmt. Ich weiß es nicht. China. Ah, logisch. China gibt es ja auch noch. Ja gut, ich blamier mich hier. Ah, Rumänien. Belgien. Belgien? Hat Rumänien nicht eine ähnliche Flagge? Mal, aber mit Blau. Ah, scheiße. Okay. Nächste Flagge ist. Keine Ahnung. Weißt du es du? Ja, also da gibt es Prinzen und Scheichen. Was ist Scheiche? Also ein Scheich. Ein Ölscheich. Okay. Chat, also, das ist wirklich peinlicher, als ich gedacht habe. Was ist ein Scheiche? Ein Scheich, nicht ein Scheiche. Ein Scheiche ist. Das Bein ist Ja, ein das weiss ich Scheiche. schon. Scheich, Oberhaupt eines arabischen Herrschaftsgebietes mit dem Titel eines Königs, Prinzen oder Ähnliches. Bitte sagen mir, ihr habt das auch nicht gewusst. Gut, ich löse auf, das ist Saudi-Arabien. Ah, okay. Das ist gut. Das So. sieht alles gleich aus. Das ist auch wieder nordisch. Ist es England? Sieht das nicht auch so aus? Nein, ist es nicht. Hä, Großbritannien sieht doch auch ein bisschen so aus, nicht? Nein. Ah nein, es ist umgekehrt, oder? Es ist mit Weiß. Ja, das ist ein Guess, Nati. Es ist. Dänemark. Ja! Hä, aber Norwegen hat Clap. das gleich ausgesehen, nicht? Nein, Norwegen hat noch Blau drin. Die sehen nämlich sehr gleich aus. Das ist Costa Rica. Ah, oder nein, Costa Rica hat noch einen Ja, Punkt keine drin. Ahnung. Oh, ist das Thailand? Ja, Thailand. Let's go! So. Das ist Keine Ahnung. Luxemburg. Boah, noch nie gesehen die Flagge. Nö. Ich bin hure nicht im Flaggengame. Kroatien. Das stimmt. Yes, das weiß ich sogar vom Fußball. Das ist. Indien. Ja. Ja. Das ist gar keine Sonne in dem Fall. Das längste Land auf der Welt? Das längste? Ja. Bö. Chile. Also ich bin mir nicht ganz sicher, ob es wirklich stimmt mit dem längsten Land. Aber das ist hure lang. Das ist Albanien. Yes. Albanien! Unsere albanischen Freunde. Das weiss man. Was Gut. haben wir da noch? Gut. Das ist etwas mit S. Nein, das ist etwas mit T. Ah, warte, warte, warte. Tschechien. Ja. Ah! Oh, das ist Afrika. Ist es Afrika? Oder Es ist Afrika, aber es ist Südafrika. Da. Keine Ahnung. Das sieht hure langgezogen aus. Das ist meine zweite Heimat. Das ist Ungarn. Ah, ich bin sogar gewesen in Ungarn. Du bist fucking Achtel Ungar. Eben, habe ich doch gesagt Das ist so, vorher. wenn ich es nachher gesehen habe, ich so, ja, macht hure Sinn. Ich glaube, es ist Venezuela. Bin mir nicht ganz sicher. Wenn's das ist, Ich glaube, es ist Venezuela. Ja, Ja. Halte! Das finde ich heftig. Da bin ich nicht schlecht. Oh! Ja, keine Ahnung. Das ist Nigeria. Aber was? Wieso weißt du das alles? Keine Ahnung. We drink a beer! This is Scotland! Wirklich? In Scotland. Das, ist. Keine Ahnung. Wirklich keine Ahnung. Uruguay. Weiss doch nicht. Oh, ich bin so am Schwitzen. Mein Arsch ist Alter. nass, mein Rücken ist nass, Kannst du dir alles ist vorstellen? nass. Ah! Okay, komm noch drei. Oh mein Gott. Botswana. Ich hab noch gewusst, dass es das gibt. Ich weiß es nicht. Ich habe keine Ahnung, was das ist. Weißrussland! Ja, Belarus. Niemand weiß. Sri Lanka, Belarus, Weißrussland. Die haben es Alter. gewusst. Alte. Crazy, keine Ahnung. Das ist, glaube ich, die erste Flagge, die ich nicht gekannt habe. Oh, das ist, glaube ich, Malta. Bin mir aber nicht sicher. Da Keine Ahnung. Ist, mal, es ist Malta. Alter, krank. So, Das ist. da sind wir jetzt. Weißt du sie? Nein. Nicht? Muss man die kennen? Ja, die muss man kennen. Ich weiß es nicht. Das da ist Schminktutorial. Jamaika, meine lieben Freunde. Ah. Von da kommt die Popmannschaft und Bob Marley und was auch Ja, immer. ich glaube, der Can hat gewonnen. So, das war unser Flaggenerraten gewesen. Danke, habt ihr das Video angeschaut und wir sehen uns im nächsten Stream oder im nächsten Highlight-Video. Macht's gut und tschüss.